da liegen sie, die stolzen Fürstentrümmer, ehemals die Götzen ihrer Welt. Da liegen sie vom fürchterlichen Schimmer des blassen Tags erhellt. Die alten Särge leuchten in der dunklen Verwesungsgruft wie faules Holz, wie matt die großen Silberschilde funkeln, der Fürsten letzter Stolz. Entsetzen packt den Wanderer hier am Haare, geust Schauer über seine Haut, wo Eitelkeit gelehnt an eine Bahre aus hohlen Augen schaut. Wie fürchterlich ist hier des Nachhalls Stimme, ein Zehntritt stört seine Ruhe. Kein Wetter Gottes spricht mit lauterem Grimme, O Mensch, wie klein bist du! Denn ach, hier liegt der edle Fürst, der Gute, zum Völkersegen einst gesandt, wie der den Gott zur Nation ruhte, im Zorn zusammenband. An ihren Urnen weinen Marmorgeister, doch kalte Tränen nur von Stein, und lachend grub vielleicht ein welcher Meister sie einst dem Marmor ein. Da liegen Schädel mit verloschenen Blicken, die ehemals hoch herabgedroht, der Menschheit Schrecken, denn in ihrem Nicken hing Leben oder Tod. Nun ist die Hand herabgefault zum Knochen, die oft mit kaltem Federzug den Weißen, der am Thron zu laut gesprochen, in harte Fesseln schlug. Zum Totenbein ist nun die Brust geworden, einst eingehüllt in Goldgewand, daran ein Stern und ein entweihter Orden, wie zween Kometen stand. Vertrocknet und verschrumpft sind die Kanäle, drin geiles Blut wie Feuer floss, das schäumend Gift der Unschuld in die Seele wie in den Körper goss. Sprecht, Höflinge, mit Ehrfurcht auf der Lippe, nun Schmeichelein ins taube Ohr. Beräuchert das durchlauchtige Gerippe mit Weihrauch, wie zuvor. Es steht nicht auf, euch Beifall zuzulächeln, und wiehert keine Zoten mehr, damit geschminkte Zofen ihn befächeln, schamlos und geil wie er. Sie liegen nun den eisernen Schlaf zu schlafen, die Menschen geißeln unbetrauert im Felsengrab, verächtlicher als Sklaven, im Kerker eingemauert. Sie, die im Ehrenbußen niemals fühlten die Schrecken der Religion und gottgeschaffene bessere Menschen hielten, für Vieh bestimmt zu frohen. Die das Gewissen jenem mächtigen Kläger, der alle Schulden niederschreibt, durch Trommelschlag, durch welche Drillerschläger und Jagdlärm übertäubt. Die Hunde nur und Pferd und fremde Dirnen mit Gnade lohnten und Genie und Weisheit darben ließen, denn das Zürnen der Geister schreckte sie. Die liegen nun in dieser Schauergrotte, mit Staub und Würmern zugedeckt, so stumm, so ruhmlos, noch zu keinem Gotte ins Leben aufgeweckt. Weckt sie nur nicht mit eurem bangen Ächzen, ihr Scharen, die sie arm gemacht. Verscheucht die Raben, dass von ihrem Krächzen kein Wütrich hier erwacht. Hier klatsche nicht des armen Landmanns Peitsche, die nachts das Wild vom Acker scheucht. An diesem Gitter weile nicht der Deutsche, der Siech vorüberkeucht. Hier heule nicht der bleiche Waisenknabe, dem ein Tyrann den Vater nahm. Nie fluche hier der Krüppel an dem Stabe, von fremdem Solde lahm. Damit die Quäler nicht zu früh erwachen, seid menschlicher, erweckt sie nicht. Ha, früh genug wird über ihnen krachen der Donner am Gericht. Wo Todesengel nach Tyrannen greifen, wenn sie im Grimm der Richter weckt und ihre Gräuel zu einem Berge häufen, der Flammen sie bedeckt. Ihr aber, bessere Fürsten, schlummert süße im Nachtgewölbe dieser Gruft. Schon wandelt euer Geist im Paradiese, gehüllt in Blutenduft. Jauchzt nur entgegen jenem großen Tage, der alle Fürstentaten wiegt. Wie Sternenklang tönt euch des Richters Waage, drauf eure Tugend liegt. Ach, unterm Lispel eurer frohen Brüder, ihr habt sie satt und froh gemacht, wird eure volle Schale sinken nieder, wenn ihr zum Lohn erwacht. Wie wird's euch sein, wenn ihr vom Sonnenthrone des Richters Stimme wandeln hört? Ihr Brüder, nehmt auf ewig hin die Krone, ihr seid zu herrschen wert.